Servus, i hab am Bildschirm gschaut. Jo, servus, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen, nackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Heutiges Thema, weil ich über das Wochenend schon so viel Kuchen gegessen hab: Backzutaten. Los geht's. Als Erstes einmal ganz essentiell wichtig zum Backen is Mehl. Ein Mehl. Mehl. Auch noch meistens sehr wichtig: Zucker. Zucker. Was auch noch zu den Grundzutaten gehört, das hab ich jetzt nicht da, weil ich denk einmal, ihr wisst, wie Wasser ausschaut. Wasser, Wasser, Wasser ist Wasser. Des Weiteren haben wir Milch. Das, glaub ich, haben wir schon mal durchgesprochen mit den. Genau, das hat mir mal jemand in die Kommentare geschrieben, weil man bei uns zu Milch sagt. Weil manche sagen Mille und sowas, bei uns ist es Milch. Als wäre das I nicht ausgesprochen, einfach MLCH, Milch. Ja, auch sehr wichtig, Eier und Kircheglocken. Dann haben wir da noch Backpulver und Vanillezucker. Vanillinzucker steht drum. Und wenn wir schon Eier haben, was brauchen wir dann auch noch? Nüsse. Nissler. Und das, glaub ich, haben wir auch schon mal besprochen bei den Süßigkeiten. Also die werden genauso ausgesprochen wie bei den Süßigkeiten. Ja, jetzt haben wir den ganzen Backramsch da, jetzt brauchen wir noch einen Kocher. Oh, ich hätt schon wieder Hunger. Ich mach mich jetzt mal auf die Suche nach einem Kocher. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder irgendeinen Krampf gibt auf meinem Kanal. Dann, was es ab diesem Mal neu gibt, manche haben's schon entdeckt, ihr seht es da. Ich hab mir jetzt den Snapchat-Zeich zugelegt. Das läuft jetzt grad so ein bissel an. Ihr findet mich unter dem Namen Bavaria Blogger, alles klein und zusammengeschrieben auf Snapchat. Schauen wir mal, wie das werden tut. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Habedere, Servus, euer Bavaria Blogger, seid's freundlich.